3.9.2022 der Filwo ist in Scheven beim Volkslauf und wie man sieht, der 10 km Lauf hat ein bisschen mehr, nämlich 10,4 km der Fünfer scheint auch ein bisschen länger zu sein wenn das Bild noch stimmt, muss ich jawohl, super ich bin auch jetzt den Berg hoch, nur noch den Berg hoch der Berg super, komm jetzt nicht mehr weit, hast du bald geschafft super, komm ein bisschen noch, hast du bald geschafft super, super, super super, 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 super können Sie ein Foto von uns machen? hab ich schon der 5er bleibt auf dieser Seite, der 10er geht rüber Von hier oben kann man ganz gut sehen, dass das nicht gerade flach ist. Vor fünf Minuten war der Start des Fünfers, aber länger stehe ich jetzt auch nicht hier im Regen rum. Wenn die Läufe nicht laufen, machen wir hier eine Post-10-Impression. Die Läufe ist etwas für den Fünfers. Die Läufe sind ein kurzer Fünfers. Hier steht ein Fünfers.